Tobogan von Juana de Ibarburu Du musst dich überzeugen, mein Liebster, dass ich dich mehr als die Dinge liebe, die mein Leben ausmachen, mehr als meine George Dixon, meine Rosen mit dem tiefen Duft und den brennenden Gesichtern, mehr als meine Hunde, diese Freunde, die nicht Spanisch sprechen und die mir treu ergeben und die zärtlich treu sind. Mehr als meine kleinen Reichtümer aus Elfenbein und Porzellan und mehr als meinen Astrakhan-Mantel, der unter seinen Locken die Geheimnisse von fünf Wintern birgt. Mehr als meine Kristallleuchter, meine rosa Sünden-Negligees. Mehr, viel mehr als meine Silberplatten, die Goldschmiede gemacht haben, die längst im Grabe sind. Mehr, viel mehr als mein Haar, das dunkel ist wie Mahagoni, und mehr, viel mehr als meinen Körper, von dem ich wünschte, dass er wie eine Statue wäre. Glaubt nicht, dass ich mein Lob singe wie eine eingebildete Frau. Ich lieb' dich. Ach, wie ich dich liebe. Im Schlaf träume ich immer von dir. Und wenn ich schlaflos bin, gehst und atmest du mit mir, unsichtbarer Geliebter. Wie ich dich liebe. Wie ich dich liebe. Zärtlich, fein, gerecht, mutig. Wir zwei machen eine letzte Wettfahrt auf demselben Toboggan. Aber ich bin schneller als du. Und wenn du mich einholst, hast du im Arm nur eine Geliebte, die in der Ewigkeit schläft.